Kommst mit auf eine kleine Reise, auf einen Besuch ins Schlummerland. Heute geht es ums Feuer und die Wärme, die es uns geben kann. Und wir finden heraus, dass es auch ein Feuer gibt, das in uns inne ist, das dort ganz friedlich immer vor sich anflackert und uns stark macht. Also, dann machst du dir jetzt so bequem, wie du nur kannst, und dann machst du deine Augen zu. Der Ort, wo du bist, ist immer noch da, auch wenn du die Augen zu hast. Und jetzt stellst du dir vor, dass irgendwo da um dich herum in deiner Nähe eine Türe siehst. Eine Türe mit einer Türfalle. Drück jetzt die Türfalle ab und gang durch die Türe durch. Und schon bist du da, im schönsten Land, das es gibt. Im Schlummerland. Im Schlummerland ist es warm. Es gibt nur ganz wenige Tage, wo die Sonne nicht vom blau-weißen Himmel scheint. Mal scheint sie ein bisschen kräftiger, so dass der Boden vom Schlummerland sich aufwärmt und die Wärme von unten aufstrahlt. Manchmal scheint sie auch nur ganz leicht, so dass die Pflanzen ihre Blätter und Blumenköpfe aufwärmen können. Die Luft um sie herum aber kühl und klar bleibt. Auch die Bewohnerinnen und Bewohner im Schlummerland richten sich nach der Sonne. Die geht nämlich wie bei uns am Morgen auf und am Abend unter. Und fast alle Wesen im Schlummerland passen sich dem Spiel der Sonne an. Wie bei uns Menschen sind die Geschöpfe im Schlummerland am Tag wach und am Abend, wenn das Licht weniger wird, machen sie die Augen zu und pfusen. Im Schlummerland lebt alles. Auch wenn man nicht alles Leben gerade auf den ersten Blick sieht. Es wachsen in dem wunderbaren Land zum Beispiel ein Haufen Pflanzen und vom kleinsten Gräsli bis zum grössten, mächtigsten Baum hat jede Pflanze ihr eigenes Plätzchen. Neben den Pflanzen gibt es aber auch viele andere Wesen im Schlummerland. Heugümper und Käfer und Bienenli zum Beispiel. Es summt und fliegt und surrt in dem Land und nur am Abend wird es ein bisschen stiller. Aber das Leben ist natürlich immer da, auch wenn man es nicht hört. Und dann sind da ja noch die Muns. Die Muns sind ein kleines Volk von zottligen, lieben, haarigen Wesen. Sie sind etwa so gross wie Zwerge und laufen auf 2 Beinen, wie wir. Auch Kleider haben die Muns manchmal an. Dann nämlich, wenn sie Lust haben, um etwas anzulegen. Ganz oft aber laufen sie ohne Kleider um, weil im Schlummerland ist es warm und es ist ein angenehmes Gefühl, die warme Sonne auf der pelzigen Haut zu spüren. Die Muns haben fröhliche Gesichter und leben in kugelrunden Häusern. Runde Sachen haben sie nämlich besonders gern. Manchmal sind die Häuser Teil von grösseren Pflanzen. Manchmal schweben sie mit ein bisschen Magie über dem Boden oder sie rugeln sogar durchs Land. Manchmal liegen sie aber auch im Tal von einem kleinen grünen Hügel. Es gibt Häuser, die sieht man schon von weitem. Und es gibt solche, die sind ganz und gar versteckt. Irgendwo in einer Baumkrone. Jeder Muns baut sein Haus dort, wo er will, und wohnt in seinem Haus, mit wem das er will. Die Muns entscheiden jeden Tag neu, wo und mit wem sie sich wohlfühlen. Wenn sie mal zügeln wollen,
dann nehmen sie ihre Häuser einfach mit. Oder sie lassen es dort, wo sie sind, und suchen sich einen neuen Ort zum Wohnen. Ein kugelrundes Mundshaus mitnehmen, das geht, weil ein paar von den Munds eben zaubern können. Vielleicht können auch alle zaubern. Das weiss man nicht so genau. Ein paar Munds haben das mit dem Zaubern vielleicht auch einfach noch nie ausprobiert. Dass ein Munds zaubert, das passiert nämlich eigentlich nicht so oft, weil meistens sehen die Munds gar keinen Grund, um ihre Zauberkräfte zu brauchen. Sie können nämlich alles machen, was sie wollen, hingehen, wo sie wollen, schlafen, wenn sie wollen. Da gibt es gar nicht mehr so viel, womit die Zauberei müsste verändert werden. Einer von diesen Munds, der so Zauberkräfte hat, ist der Flick. Er ist ein junger Munds, obwohl es bei den Munds ein bisschen anders ist mit dem Alter als bei uns. Munds kommen nämlich nicht klein auf die Welt und werden dann gross. Munds sind plötzlich da und sie bleiben dann einfach so lang im Schlummerland, wie sie wollen. Irgendwann verschwindet es dann wieder und niemand weiss genau, wohin. Der Flick ist darum ein Junge, weil er vor noch nicht so langer Zeit im Schlummerland auftaucht ist. Am liebsten spaziert er im Schlummerland und findet Sachen raus. Und am allerliebsten schlaft er, der Flick. Das machen aber eigentlich alle Munds sehr gern. Der Flick sitzt vor seinem Haus. Ein kugelrundes Nest ist das, ganz aus Pflanzengestrüpp, eine Art eine Höhle aus grünen Blättern. Innen drin hat es Moos. Weich auspolstert ist es und farbige, grosse Küsse aus seidig feinem Stoff liegen drin. Am Abend wird es leislich im Schlummerland, weil alle Tiere müde werden und nicht mehr so viel rumsurren, sondern still sitzen und ihre Flügel stillheben. Der Flick sitzt vor seinem Pflanzenzimmer und macht die Augen zu. Wie fein, dass die Luft schmeckt. Nach blauen Blüten und frisch gewachsenem Gras, nach sonnenwarmer Erde und ein bisschen salzig, wie am Meer. Der Flick legt seine Hand auf den Bauch und tut den Spitz von seinem Zeigefinger auf den Bauchnabel. Mit der Hand so zaubern die Munds zaubern. Manchmal sieht man den Zauber der Munds nicht. Dann nämlich, wenn sie lieber unbeobachtet möchten bleiben. Aber manchmal sieht man es eben auch, wenn sie zaubern. Dann regnet es farbige, helle Zaubersternchen. Heute will der Flick gern ein paar Zaubersternchen sehen und er klöpfelt mit seinem Finger zweimal in die Mulde von seinem Bauchnabel. Bei dieser Bewegung wirbeln ein paar Sternchen auf von seinem Bauch in die Luft und fallen dann ganz langsam, so leicht wie Federli auf den Boden vor dem Flick. Ganz viele Sternchen kommen da zusammen zu einem Haufen und verschmelzen zu einem kleinen, gel-orangen Feuerchen. Der Flick schmunzelt und ist ein bisschen stolz. Das ist ihm wunderbar gelungen, das Feuerchen. Ganz ohne Holz oder sonst etwas. Einfach nur mit ein paar Stüpfer in seinen Bauchnabel. Der Flick legt sich neben das Zauberfeuer auf den Boden, ins weiche Moos und schaut in die Flamme, in die vielen kleinen, roten und gelben, tanzenden Züngli. An seinem Bauch spürt er die Wärme. Eine Wärme, die sich von da ausbreitet in seinen ganzen Körper.
Er spürt, wie die Wärme seine Beine aufwärmt, die Oberschenkel, seine Knie und seine Unterschenkel. Und dann wärmen sich auch seine Füße, die Fersen und die Unterseite der Füße und jede einzelne Zehe, vom grössten zum kleinsten. Die ganzen Füße, die ganzen Beine sind warm und wohlig. Die Wärme vom Feuer breitet sich weiter in seinem Körper aus. Von seinem Bauch wärmt sich seine Brust, sein Hals und seine Arme, die Ellenbögen, die Hände, jeder einzelne Finger, vom Daumen bis zum kleinen Finger. Ein Flick seine Hörli auf den Händen zittert leicht. So schön ist es, die Wärme zu spüren. Die Wärme spürt den Flick auch im Kopf. Er macht die Augen zu. Er spürt seine warme Nase, seine Augendeckel, die warm werden, seine Haare, seine Ohren. Alles ist warm, vom Feuer, das vor sich anbrennt. Ein Feuer aus Munds Zaubersternli. Der Flick spürt, wie das Feuer ihn auch von innen aufwärmt. Er spürt, dass es da ein kleines Flämmchen gibt, das in seiner Brust vor sich anbrennt. Auch dann, wenn das Zauberfeuer verlöscht. Ein Flämmchen, das ihm verspricht, dass er alles schaffen kann, dass alles, was er macht, gut ist. Der Flick spürt das Feuer in sich hinein jetzt ganz fest und es gibt ihm Kraft. Es macht ihn stark und tapfer und er weiß, dass ihn in seinem Leben nichts mehr durcheinander bringen kann. Sein Gesicht entspannt sich ganz und er lächelt. Und die Wärme macht den Flick müde. Und mit einer kleinen Fingerbewegung auf dem Bauch streut er noch ein paar mehr Zaubersternchen auf seinen eigenen, warmen, fälligen Körper. Die Sternchen fühlen sich an wie die warmen Pfötchen von einer Katze, die fein auf dem Flick seinem Körper läuft. Der Zauber lupft den Flick von der Erde weg in die Luft, nur ganz ein bisschen weg vom Boden. Ganz langsam, fast ohne dass er es merkt, schwebt der Flick vom Feuer weg in sein warme, gemütliche Moosnest. Dort legen ihn die Sternchen ab. Der Flick schlaft und merkt noch, wie sich eine feine Decke über ihn legt, die gerade so dick ist, dass der Flick warm hat, aber nicht schwitzt.
Der Flick schmunzelt im Schlaf und träumt von den Sternen und dem Mond, wo gross über dem Schlummerland stehen, weit über dem Flick, weit über ihm und seinem kleinen Zauberfeuerli, über den Pflanzen und allen Tierli und allen Munds, wo im Schlummerland schlafen. Und das Feuerli, wo seine Wärme ausbreitet, brennt weiter. Unendlich im Raum, wo alles schläft. Und alles ist, wie es ist im Schlummerland. Der Flick schläft tief und fest. Unter ihm und über ihm ist alles weich und still. Nur ein ganzes feines und langsames Schnaufen kann man noch hören. Ein und aus. Und ein.